Hallo mein Lieben und herzlich willkommen zu meinem nächsten neuen Video. Heute habe ich etwas, einen Exoten, muss ich sagen, eine österreichische Marke, die Elin, kennen viele, aber auf YouTube habe ich ganz wenige Maschinen gesehen von den Elin Bäckereien, deswegen sage ich ja Exot. Das Gerät ist aus dem Hause Beko und ich habe hier dieses Einsteigermodell jetzt auf YouTube, dass ich mir das einmal anschaue und mit euch meine Erfahrungen mit dem Gerät teile. So, das Gerät ist, wie ich euch erklärt habe, ein Einsteigermodell. Das habe ich geschenkt bekommen. Die Maschine ist sehr wenig gelaufen, ist aber auch sehr viel gestanden. Es war in einem feuchten Keller. Man hört das typische Geräusch vom Antriebsriemen. Den Antriebsriemen werde ich tauschen müssen. Die Maschine ist, wie gesagt, ein Einsteigermodell, hat 1400 Schleudertouren, hat die klassischen Beko-Optionen, sprich die Temperaturtaste, Schleuderntaste, Vorwäsche, schnell extra spülen. Man kann nicht mehrere Optionen gleichzeitig wählen, wie zum Beispiel bei Miele, sprich extra spülen zum Schnellwaschen oder Vorwäsche. Es ist alles nur eine wählbare Taste, sprich somit Einsteigermodell, da gibt es halt mehrere Programme, Kochbuntwäsche, Kochbuntwäsche Eco, Pflegeleicht, kurz, super kurz, Mix, Wolle, Feinwäsche, Spülen, Daunen, Outdoor, Sport, Dunkles, Jeans, Flecken, Hemden, Hygiene. Viele Programme, die eigentlich keiner braucht, für nichts. Eigentlich braucht man meistens das Pflegeleicht-Programm für die pflegeleichte Wäsche, Kochbuntwäsche für die alle Wäsche und kurz halt, wenn man nicht so viel, wie gesagt, Wäsche hat. Mein Kind ist sehr böse, es schimpft gerade mit seinen Brüdern. Das Positive ist bei den Beko-Maschinen, sie haben die Möglichkeit, dass man das Extraspülen zuwählt, auch bei der Kurztaste, plus noch dazu alle Temperaturen wählbar sind und auch alle Schleuderdrehzahlen, sprich ein vollwertiges Programm für 7 Kilo Wäsche für eine super schnelle, kurze Waschzeit. 7 Kilo Wäsche kann ich jetzt hier nicht so bestätigen. Es ist meiner Meinung nach eine 5 bis 6 Kilo Maschine, 5,5 Kilo Maschine kann man sagen, aber es ist als 7 Kilo angelabelt. Die Maschine hat das klassische Design von Beko. Ihr seht, seitlich sind diese S-förmigen oder U-förmigen, eigentlich S-förmigen Seitenwände. Die Maschine hat gute Stoßdämpfer und ist innen jetzt nicht minderwertig verarbeitet, sprich sie hat auch die zwei Matten drinnen zur Geräuschdämmung, auch den Brushless Motor hat sie von Beko, sprich den Inverter oder bürstenfreien Motor, der elektronisch gesteuert ist. Sie hat eine Möglichkeit, was mir hier gefällt, dass man da diese
integrierte Klappe hat für Flüssigwaschmittel und für das normale Waschmittel. Wie gesagt, ja, also es ist eine Basic-Maschine, eine Einsteigermaschine mit ein bisschen Know-how, was der Beko halt automatisch mitgibt. Dieses Modell hat nicht die Schontrommel von Beko, das ist noch die klassische Trommel, aber der hintere Teil der Trommel ist schon im neuen Design. Was mir bei der Maschine sehr gefällt, mehr als bei den Electra Bregenz oder Beko-Maschinen, ist das Design. Das ist da vorne ein bisschen anders. Das hat das Design von der Arctic-Serie, die, glaube ich, in Rumänien hergestellt wird. Und auch ich glaube, dass diese Elin-Maschinen für den Hofer Aldi Konzern auch aus diesem Werk in Rumänien kommen, sprich die kommen nicht aus dem türkischen Tuzla-Werk von Arçelik, sondern kommen aus dem Arçelik-Werk in Rumänien. Wie ihr seht, die Maschine nimmt sehr viel Wasser zum Spülen, das ist bei Beko eigentlich ja bekannt, dass die sehr großzügig mit Wasser sind und sie hat auch eine gute Performance, wenn es ums Drehen geht. Sie drehen nicht zu langsam, sie dreht nicht kurz, sie macht eine gute Performance beim Waschen. Je öfter sie dreht, desto weniger wird man jetzt den Antriebsriemen hören. Das ist natürlich sehr oft auch in den Foren lese ich, mein Gott, was ist das für ein Geräusch bei meiner Maschine und ist da etwas mit dem Motor oder mit den Lagern? Nein, es ist nichts. Es ist sehr oft passiert es, dass die Maschinen in feuchten Räumen stehen oder gelagert werden oder benutzt werden, die dann natürlich den Keilriemen ein bisschen zusetzen und er dann diese Geräusche von sich gibt, die natürlich nichts Dramatisches sind, nur halt ein bisschen am Anfang knarzende Geräusche von sich geben. Jetzt hat sie 90 Grad erreicht. Sie tut aber nachheizen, immer wieder. Und dann bin ich gespannt, ob es eine Laugenabkühlung gibt bei diesem Programm. Eigentlich hat Beko immer eine Laugenabkühlung ab 60 Grad aufwärts, aber schauen wir mal. Aber wie gesagt, diese Elin Premium Linie gefällt mir vom Design sehr, aber wie gesagt, es ist eine Beko-Maschine. So, jetzt habe ich verpasst aufzunehmen. Ja, sie macht eine Laugenabkühlung.
und dann kommt das erste Schleudern. Das ist jetzt der erste Spülgang. Das Zwischenschleudern erfolgt mit, glaube ich, 700 Umdrehungen, nicht mehr waren es, und wird nur kurz durchgeschleudert, die Wäsche. Spülen ist mit hohem Wasserstand, wie das Waschen. Das ist jetzt das zweite Wasser abpumpen. Läuft klassisch bei Beko mit dem schnellen Zentrifugalsystem. Jetzt bin ich gespannt, ob sie auch ein Zwischenschleudern macht oder nur beim jedem zweiten Spülgang das Zwischenschleudern eingibt.
Zweites Spülen.
drittes und letztes Spülen. Gleich spülen.